Froggy zieht sich an. Von Jonathan London und illustriert von Franz Renkewitsch. Froggy wacht auf und schaut aus dem Fenster. Es schneit, es schneit, schreit er. Ich will draußen im Schnee spielen. Geh wieder schlafen, Froggy, sagt seine Mutter. Weißt du denn nicht, Frösche schlafen doch den ganzen Winter. Du solltest erst aufwachen, wenn der Schnee wieder geschmolzen ist. Nein, nein, ruft Froggy. Ich bin hellwach. Ich will draußen im Schnee spielen. Froggy zieht seine Socken an. Er zieht seine Stiefel an. Er setzt seine Mütze auf. Wumm! Er legt seinen Schal um. Schütt! Er zieht seine Handschuhe an. Wumm! Wumm! Und geht nach draußen in den Schnee. Flopp, flop, flop. Froggy ruft ihn seine Mutter. Was? Was? Ruft Froggy zurück. Hast du beim Anziehen nicht irgendwas vergessen? Froggy schaut an sich herunter. Ups! Ruft Froggy. Ich habe keine Hose an. Er geht wieder zurück ins Haus. Flopp, flop, flop. Froggy zieht seine Handschuhe aus, legt seinen Schal ab, setzt seine Mütze ab und zieht seine Stiefel aus. Seine Socken behält er an und zieht seine Hose an. Wumm! Dann zieht er seine Stiefel an. Wumm! Wumm! Setzt seine Mütze auf. Wumm! Er legt seinen Schal um. Wumm! Er zieht seine Handschuhe an. Wumm! Wumm! Und geht wieder nach draußen in den Schnee. Flopp, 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 Flopp. Froggy! Ruft ihn seine Mutter. Was? Ruft Froggy zurück. Hast du beim Anziehen nicht irgendwas vergessen? Froggy schaut an sich herunter. Ups! Ruft Froggy. Ich habe keinen Pullover an und keinen Mantel, sagt seine Mutter noch. Er geht wieder zurück ins Haus. Flopp, Flopp, Flopp. Froggy zieht seine Handschuhe aus, legt seinen Schal ab, setzt seine Mütze ab. Seine Hose, seine Stiefel und seine Socken behält er an. Dann zieht er seinen Pullover über. Wumm! Zieht seine Jacke an. Zut! Zieht seine Mütze auf. Wupp! Legt seinen Schal um. Wumm! Und zieht seine Handschuhe an. Wupp! Wupp! Und geht wieder zurück nach draußen in den Schnee. Flopp, Flopp, Flopp. Flopp! Froggy! Ruft ihn seine Mutter. Was? Ruft Froggy zurück. Hast du beim Anziehen nicht irgendwas vergessen? Froggy schaut an sich herunter. Er hat seine Handschuhe an. Hat seinen Schal an. Er hat seine Jacke an. Er hat seinen Pullover an. Er hat seine Hose an. Er hat seine Schuhe an. Er hat seine Socken an. Er fasst sich an seinen Kopf. Ja, er hat seine Mütze auf. Was fehlt noch? Deine Unterhose! Ruft seine Mutter und lacht. Ups! Ruft Froggy und wird ganz rot im Gesicht. Er geht wieder zurück ins Haus. Flopp, Flopp, Flopp. Dann legt er seinen Schal ab und zieht sämtliche Kleidung aus. Dann zieht er seinen Schlafanzug an. Samm! Dann zieht er seine Socke an. Wupp! Dann zieht er seinen Schuh an. Wupp! Dann zieht er seinen Handschuh an. Wumm! Er versucht dann, den anderen Handschuh anzuziehen und lässt ihn fallen. Ich bin so müde, sagt er und geht zurück in sein Bett. Gute Nacht, Froggy! Gute Nacht, Froggy!